Oder? Ein neuer Tag, ein neuer Montag. 1367, das wäre die Strecke bis nach Dänemark zur Ablaufstelle. Aber fahren wir vor noch nach DAF. Mit einem schönen Wetter, da. Super, Gott sei Dank. Und lassen unsere Batterie anschauen. Jetzt habe ich noch 2 Batterien von uns mitgenommen. Schauen wir mal, was da los ist. Auf jeden Fall. Heute ist Montag, Mittwoch Abladen in Aarhusdom. Bis die Woche. So, jetzt müssen wir eine kleine Bahn überholen. Da brennt der Hit auf der Geraden. Ha? Talbahn. Wop, wop. Daran sie nicht zurückgucken.
Tja, wollen wir werden oder was? In 300 Metern biegen Sie links ab. In 70 Metern biegen Sie links ab. Ja, jetzt sind wir ganz ruhig. Schweres Wochenende hinter mir. Jetzt bin ich ein bisschen Schmähstart. Ich freue mich gerade schon wieder aufs Schlafen. Aber die schöne Natur da genießt mir am besten im Stillen. Ja, noch eine Stunde bis in die Werkstatt. Dann schauen wir weiter. So, jetzt machen wir noch Spar einkaufen. In Trieben. Was für tolles Wetter heute. Geiler Scheiß. Schauen wir mal. Was wir kommen. Machen wir jetzt noch eine Jause und dann geht's weiter. Damit keine Kilometer nicht fressen hast. Der haben ordentlich einkauft. Okay. Mal die Jausen richten und dann fahren wir weiter. Soll am Morgen Nachmittag in Dänemark sein. Na, haben wir heute ein schönes Wetter oder haben wir heute ein schönes Wetter? Obergeil. Rottenmann sind wir jetzt. Und sagt die Uni geschlossen. Rottenmann, wo mein guter Freund herkommt. Also meine Freunde, der Josef und die Karin, haben früher hier die Bäckerei gehabt. 25, 30 Jahre lang war es jetzt. Und jetzt sind sie nach Italien gezogen. Ins Warme. Und ich vermisse sie. Ich habe sie so gern. Aber naja, jetzt fahren wir wieder nach Norwegen. Komme ich wieder nicht hinunter zu meinen Freunden. Nein, halt fahren wir nach Dänemark. Silvester soll ich in Italien verbringen. Schauen wir mal, wie sich das ausgeht.
natürlich sehr schön. Fahren Sie den Kreisverkehr in 800 Metern. Sind wir genau auf die Burg Strechau. Taktisch gut hingebaut, gell? Das ganze Tal überblickend da. Auf der anderen Seite das Henstal. Hier das Palten-Liesingtal. Könnte man natürlich gut Zoll verlangen. Fahren Sie den Kreisverkehr und nehmen Sie die 4. Ausfahrt. Danach biegen Sie Da ist das links ab. einfacher. Das Raubrittertum ist jetzt in unserer Zeit viel einfacher. Da kriegst du ein Gerät hinein, den LKW. Und der wird einfach abgebucht und fertig. Ja, das ist gut. Hauptsache brennen. Nehmen Sie die 4. Ausfahrt. Danach biegen Sie links ab. In 130 Metern biegen Sie links ab. In 50 Metern biegen Sie Er links sagt, ab. ich fahre jetzt einfach mal aus. Der Tiroler. So, jetzt fahren wir da auf die Autobahn. Den Trieben wollte ich nicht wieder auffahren, weil da ist Baustelle. Ich auf ein bisschen da. Halten Sie sich rechts. in Schmal und ich bin 4,2 überbreit, gell? Kilometer. Und hier geht es ein bisschen bergab, schau. Keine Baustelle. Was sagt sie denn? Da hinten ist ein Lassing, wo mal die ganzen Stollen eingekracht sind, das Bergwerk. Auch schon nicht mehr war, gell? So lange ist das schon wieder aus. Hinein ins Loch. Ja, das schöne Instal. Da rechts sind wir wieder so schön rein ins Gesäuse. Ins Gseis. Das ist das Gseis. Was ist mit dem SC Henker? 84er Kandidat, okay. Nur 12 Grad, da ist das cool. Der Wahnsinn. Ich liebe es. Von mir aus kann es so bleiben.
der Bremswickel mit 50 Euro, kriege ich dann auch wieder. Was ist mit dir los hier? Bitte, Gorsche. Gewicht hat er wieder keins. Aber ganz den Schwung weggenommen. Sound. So, Sound. Origami. Origami. Max, haben wir leer. Sehr gut. Da zeichnen sie sich wieder aus, die Spitzenchauffeur. Nein. Gottes Willen. Staugefahr, Rettungsgasse bilden, die kontrollieren wieder die Taschen. Und was machen die Superchauffeur? Ja, müssen wir auf die Überholspur. Ganz logisch. Ganz klar, weil jetzt sind wir genau 20 Meter weiter vorne. Ne? Gott im Himmel. Wie deppert die sind. Musst du mir anschauen, was du für Kasperl drin hast. Ja, ja, leider super Typen. Leider super Typ. Ich weiß nicht. Es ist schon lässig. Ich trottel. Lauter Kasperl. Alter Vater. Geht's um nichts, gell? Was denn, dass dadurch erst der Stau zustande kommt? Ja, das checkt wohl keiner, gell? Weil die wollen da vorne wieder alle reinfahren, ne? Ihr zweite LKW lässt sich nicht rein. Na bitte. Start's wieder. Voll witzig. Dreilicht ausschalten. In Deutschland brauche ich kein Dreilicht. Bis 3 Meter. Und ich bin nicht breiter wie 3 Meter. Es gibt auch keine Genehmigung für breiter wie 3 Meter. Dann braucht man kein Dreilicht. Und in Norwegen vor 2 Wochen haben wir eine Kontrolle an der Bundesstraße. Ich habe gesagt, sie wollen auch seitlich noch Drehlichter. Auf den Auszieh, Überbreittafeln. Da wollen wir auch noch Drehlichter drauf haben. Alles klar. Also vorne, hinten und seitlich, wie in Frankreich. Aber bis 3 Meter ist in Frankreich auch nicht Vorschrift. Überall was anderes, gell? Aber die Norweger können, weil die sind nicht bei der EU. Die können ihre eigenen Bestimmungen noch. Die haben noch das Recht, frei zu entscheiden. Wir nicht mehr. Haben wir es lustig, gell? Stauen wir so durch. Der hat richtig super Schäkeln da zum Ketten fixieren, bis der das kann man, ja.
Ja, dann stehen wir halt noch ein bisschen weiter. Die ganzen Schlauen, die sind vorher rechts abgefahren, Richtung Süden. Über den Kreisverkehr und wieder da vorne raus, nicht? Ist aus ihrer Sicht schlau, aber für die Allgemeinheit heißt das Stau. Das Witzige ist natürlich wieder, keine Polizei da, keiner, der das ahndet. Also wird sich das auch nicht ändern in Zukunft. Tja, jetzt postet ihr gleich richtig. Und auf die Überholspur. Also gleich von der ersten Spur rüber und auf die Überholspur ziehen und Vollgas. Super. Da sind die Profis. Du bist hin, bleib stehen, oder? Schaut das ein Dach um, und ich gesagt, ja, jetzt bleiben wir einfach fix einmal stehen. Und da fahre ich rechts vorbei. Alter Pfote. Ist das cool. Nein, da kriegst du einen Vogel. Stauen ist so schön. Da gibt die nächste Spitzentipp hier. 4 Kugelschreiber am Ärmel reinstecken und an jeden Finger einen Ring. Wo ist der Geier? Ah, jetzt möchtest du auch noch fahren, ja? Möchte auch rechts überholen. Na, kein vor, halt, du Hosenscheiße, weil sonst weinst du wieder. Ist Gesindel. Montag. Ich weiß nicht. Und nach Österreich darfst du auf keinen fahren, ohne irgendwelche Probleme. Aber ist wurscht. Also jetzt bedankt, ich hab's nicht gesehen, gell? War natürlich auch klar. Rettungsgasse negativ. Ach Gott, du musst mit so dummen Leuten zusammenarbeiten. Lauter Idioten auf meiner Schicht. Echt furchtbar.
Und dann auf die anderen beschimpfen. Ah, die ausländischen Chauffeur. Ah, die von Osten. Ah. Bleibt sie ganz wurscht. Kommen wir erst zur Grenze und dann kann man erst nach Bockings ausfahren und dann kommt erst die Kontrollstelle, also die von wo der Stau losgeht. Perfekt. Das heißt, wir stehen da noch eine Stunde rum. Ah, das mit deinem Dienstagtermin hätte ich schon wieder nicht sagen sollen, dass dir das ausgeht. Ah, schon wieder im Stress. Montagnachmittag und ich weiß schon wieder nicht mehr, wie die Termine einholen soll, dass es sowas gibt. Und ich bin noch nicht einmal in Deutschland. Ich bin noch nicht einmal drüben. Es steht schon. Wahnsinn. Der Wahnsinn. Wo parken da die ersten? Da kommt schon die erste. Schluss mit Rettungsgasse. Da geht einmal ein Aufleger, sagt er. Ja, er geht da spazieren. Ist das cool. Ich weiß nicht, aber der Kralowitz, gell? Die sieht man auch überall rumfahren. Der habe ich in Norwegen letztens gesehen. Burgstaller mit seinem neuen Tiefbett, siehst du? Wärmetasche, und groß. Ein Service-Schieberdrahtentransporter, bis deppert. Der ist richtig breit. Oder aus Sicherheitsgründen keine Spiegelverbreitungen. Habe ich Begleitung, sagt er. Habe ich Begleitung? Jebote Passmatte. Ja, auf jeden Fall werden wir zu Fuß schneller draußen werden da, gell? Der Mausburger, der die Linie fährt da. Das ist ein cooles Gerät schon. Das ist ein super Tiefbett, he? Voll super vorgespannt. Sieht man den Bogen nach oben. Leer sein, ha? Kann man noch ein bisschen ausziehen, gell? Achso, jetzt ist wahrscheinlich leer, Transportfahrt und dann das, was da vorne zusammengelegt ist, die Plane. Ja, das ist jetzt bald hin, gell? Da was die Schwafel. Das wird dann auseinandergefahren wieder, ausgezogen. Perfekt.
So, jetzt holen wir über die Grenze. In einen Teufel. Und wir haben noch 1140 Kilometer zu fahren. Super! Super! Und morgen bis 16 Uhr soll ich da sein. Super! Das geht sich nicht aus. Ich werde mir jetzt mal ein paar leere Blechdosen aufholen. Oder? Ist komplett wurscht, das sind immer dieselben Kennzeichen. Slowakei, Slowenien, Kroaten, Tschechen, Slowaken, Polen. Alles wurscht. Slowakei. Ja, ja, aber ich kriege ein Fahrverbot in Deutschland. Alles klar. Wissen wir schon Bescheid. Ach Gott, das geht am Montag schon los mit Magenweh. Hinter mir checken sie es dann wegen der Rettungsgasse, gell? Aber nur, ja, einen kurzen Moment. Die vor mir. Egal, Alter. Was soll's? Aber die Sonne scheint wirklich schön. Schau. Ein Lichtblick. Da. Mit kurzen Leiberl. Heute, was ist heute? 18. November. Na, der 20. ist schon, Alter. Ich bin ja voll in der Vergangenheit. 18. November, das war der. Das war die schwere Nacht, genau am Samstag. Da ist meine Zeitrechnung stehen geblieben. Da wurde sie kurz angehalten. Das muss ich jetzt wieder öfter machen da. So, die Diskettenspülung. Geht da zwar 2 Tage lang schlecht, aber bringt dafür nichts. Aber schönes Wetter, schönes Wetter. Eine gute Stunde später. Wir sind noch immer nicht vorn bei der Kontorschule. Da wird es heute wieder richtig interessant mit den Parkplätzen. Werde ich wieder abbiegen in der Bayerischen Welt. Da Richtung Regensburg oder was. Das wird wieder alles voll sein. Da bist gescheit, jetzt schaut man sogar kaum hoch.
Läuft ja wie geschmiert, ha? War ich über die Gedanken versunken. Die Nachwehen sind wirklich furchtbar. Der Samstag aber richtig eine eingeschenkt. Brumm, brumm, brumm. Aber jetzt läuft es fürs Ding. Immer noch 1132 Kilometer. Die Einsatzseite schrumpft dahin. Ah Gott, ja. Das ist schon furchtbar. Ja, bis 11 Uhr kann ich noch fahren. Jetzt haben wir knapp 4 Uhr, 3:50 Uhr. Jetzt fahren wir noch 2 Stunden, machen Pause. Jetzt fahren wir halb 7 wieder weiter. 7, halb 8, halb 9, halb 10, halb 11. Da können wir genau 4,5 Stunden, das geht sich aus. Da kommen wir noch schon mal hin heute. Jetzt kann man schon hinschauen zu den Maschinengewehrträger da. Gott, den Himmel. Was scheißen sie da jetzt um? Aha, jetzt sind wir schneller fahren, ist klar. Ja, steht aber 10 km/h noch, was soll ich machen? Du musst die Schiller umwenden auf 50 oder was? Ich kann es nicht beschränkt. Jetzt sagen schneller, schneller, ne? Der Button. Schnell, schnell. Na, schau, bis da hingeht. Vorne brennt die schon wieder. Ja, das kann ich nicht üben jetzt. Nur ein Teufel. Was später oder die erzählt? Die 3 oder 4. Ah, Fahrer noch Alicante. War ja super Tour. Naja, aber ständig. 94 geht das gar nicht, ja, so wie mein Alter früher. Das ist ja das alte System, gell? Ja, gern. Steht drauf. Das gefällt mir gut.
geht's dahin, gell? Hurra! Gerade war noch so ein schöner Tag, gell? 13 Grad plus, Sonnenschein. Dann kommt die Kurve rum, einmal am See gekommen und schau, scheiß wieder. Na. So gut angelaufen der Tag. Zack, ich habe aber gerade mal 60. Ja. Also auf die Leute los. Hat ein bisschen geregnet, oder? Ist schon wieder heller da vorne. Schau. Dann der nur 64 Richtung da oder so kein Gewicht auf der Antriebsachse. Auch für den Winter überhaupt die bessere Entscheidung, der Trottel. Ah ja. Sind wir wieder bei den Profis, gell? Aber er hat sich einmal Umladen gespart, ist ja klar. Muss ja mal stehen bleiben, die zwei Autos auf den Motorwagen laden. Ah, Arbeit über Arbeit. Ja, auf jeden Fall hat das LKW-Waschen vom Freitag gerade wieder erledigt. Egal, er war einen halben Tag schön. Und daheim am Parkplatz war der schönste. Also. So, 4 Stunden 18. Wir machen eine kurze Pause. Jetzt haben wir noch gut 1000 Kilometer. Hurra! Dann haben wir noch 4 Stunden fahren jetzt. Dann haben wir noch gut 300 Kilometer geschafft. Ja. Gestern waren 700 Kilometer fahren. Das ist wieder very interessant. Very interessant. Liegt da gehen alle. Ja, da geht einmal ein Lebnet. Das obere LED funktioniert nicht. Ja, das ist mal so für LED. Wird das nie kaputt. Weil ich zum abmontiert. Because we are in Germany. Da gibt es bis 3 Meter Breite. Kein Dreilicht. Also. Guten holen. Ah ja, dann.
Haben wir uns einen Orangen rein. Vitamine. Schmeckt's dann mit? Habe ich auch schon mal gehabt. Schmeck vergessen. Sehr da. Haben wir es wieder geschafft. Parkplatzsituation in Deutschland. Weiter vor. Da vorne kommen die nicht mehr durch, wenn man überbreite. Da sind die mal mit. Da steht der Platz schon. Und ich stehe da am PKW-Parkplatz. Vor der Tankstellenausfahrt. Schauen wir mal, ob da heute noch der klopft. Na Kacke, da vor der Tankstelle. Gut rot, ja. Der Wahnsinn. Willkommen im Wahnsinn. Ja, durch den Spiegel wieder zu bekloppen. Ja, bitte. Perfekt. Ja, ist noch Platz frei, oder? Was sagst du denn da?